Das ist hier das 15. Lagerfeuer, 360 Touchdown. Achten drauf, wenn man beim Packen ist, man ist aufgeregt, man sagt, Mann, wo geht es bloß hin? Achten, wenn Zombies irgendwo einem sagen, wir haben auch schon mal gepackt, nicht den Scheiß glauben. Die Produkte werden überprüft, um richtig zu packen, um die Belastung, die auf einen wartet nicht, sondern die wir versuchen gemeinsam zu überwinden. Das nennt sich Packen. Wir haben hier wirtschaftliche Unterschiede, wo sie sagen, uns ist doch scheißegal, wie der Nachbar packt. Wir haben es besser als der Nachbar und so bleibt das. Diese Sachen, das ist eine Belastung, wo wir gemeinsam miteinander zusammen versuchen müssen zu überwinden, damit wir nicht nochmal diese Belastung überwinden müssen.